Willkommen zu einem Videoprojekt der ERTA Deutschland. Wieder beschäftigen wir uns mit gemischten Trio-Besetzungen mit originalen Blockflötenpartien. In dem heute vorgestellten Stück, es ist aus Norwegen, geht es um einen komplexen Umgang mit einer Volksliedmelodie. Der Komponist hat eine sehr aufwendige Instrumentation vorbereitet und Tatjana Flickinger wird uns erläutern, was es damit auf sich hat. Viel Vergnügen! Egil Hovland war ein norwegischer Komponist, der 1924 geboren wurde und 2013 verstarb. Er hat für die Blockflöte ein Stück komponiert in Triosonatenbesetzung für Blockflöte, Querflöte und Klavier. Das Stück hat er für seinen Sohn komponiert, der ein begeisterter und wohl auch recht guter Blockflötenspieler war. Cantus 4 verarbeitet ein Volkslied, das sich nennt Vetant arbeitet zu Knutterje trot. Darin geht es um eine, wie man vielleicht schon erraten konnte, strickende norwegische Frau, die quasi die Wolle und deren Faden als Symbol für den roten Faden und für das Weben des Lebens sieht. Der Text beginnt mit: Dann binde ich den Faden, dann übe ich meine Hand in weiblicher Tat. Dieses Volkslied verarbeitet Hovland sehr kunstvoll und immer wieder in seiner Komposition, teilweise auch unisono von den beiden Flöten gespielt. Damit es wiedererkannt werden kann, würde ich jetzt einfach einmal kurz die Melodie vorspielen. Diese Melodie verwendet Hovland mit leicht verändertem Rhythmus, aber in der Melodie an sich von den Tönen her 1:1 in einem Abschnitt, wenn Bassblockflöte und die Querflöte in G zusammen mit dem Klavier spielen, ungefähr im ersten Drittel des Stückes. Wie Hovland dies umsetzt, hören Sie im folgenden Hörbeispiel. In dem Stück Cantus 6 von Egil Hovland werden verschiedenartigste Blockflöten und Flöteninstrumente verwendet, in verschiedensten Kombinationen. Für die Blockflötenspielerin heißt es in diesem Fall, sie muss ein Instrumentarium von Sopranino-Blockflöte, Sopran-Blockflöte, Alt-Blockflöte, Tenor-Blockflöte und Bass-Blockflöte mitbringen. Für die Querflötistin bedeutet dies, dass sie sowohl Piccolo als auch die Querflöte in C als auch eine Altquerflöte spielen muss. Diese Instrumente werden in verschiedensten Kombinationen gespielt. Zum Beispiel ist die Sopranino-Blockflöte mit der Piccolo-Blockflöte in einem Teil des Stückes gekoppelt, die Altblockflöte mit der Querflöte in C und die Tiefenflöten werden ebenfalls zusammen
gespielt, nämlich die Altquerflöte und die Bassblockflöte erklingen in Teilen des Stückes gemeinsam. Thank you.